Ja, hallo, einige mögen es vielleicht schon erkannt haben, es ist Lender, aber steht wahrscheinlich auch in der Videobeschreibung und der Titel des Let's Plays verrät es. Aber gut, ja, es ist Lender, äh, warum tue ich mir das an? Ja, keine Ahnung, weil ich krank bin, weil ihr das doch gerne seht, wenn ich schreie, mir in die Hosen scheiße und sonst was. Ja, ich hab keinen Gast, Schnauze, ich wollte es mal allein machen und bereue es schon, tierisch, ja. Acht Seiten sammeln ist unsere Mission, ich werde sterben, schreien, äh, ja, ich weiß nicht mal, wo ich hinlatschen soll. Ähm, so, wir können das Licht anmachen, ausmachen, ich weiß nicht, wie ich renne, ist wahrscheinlich eh, ähm, arschlos zu rennen. Ich könnte einfach auch das Licht ausmachen, ich sehe eh nichts. Da ist doch was Großes, da gehen wir mal einfach hin. Äh, wahrscheinlich wird es hier nur bei dieser Einfolge bleiben, je nachdem, wie weit ich es schaffe, wie weit mein Gemütszustand das überlebt. Ich habe tierischste Angst. Mein Herz hängt irgendwo. Ich weiß jetzt nicht, wo es hängt. Wie nehme ich denn das auf? Fick. Ja, genau so. Wir gehen einfach mal weiter rein. Scheiß auf die böse Musik, ähm, ja, wer Slender nicht kennt, beziehungsweise den Slenderman, solltet mal googeln. Ist so ein, ne, creepypasta? Ne, ist das ne creepypasta? Ach, ist ja scheißegal. Wo muss ich hin? Das ist ein Baum, ne? Ach, guck mal, das sind, oh, das ist einfach nur Beendigung, das. Äh, ich habe Angst. Ich will mich nicht umdrehen. Ja. Gehen wir mal da lang. Ist wahrscheinlich jetzt komplett falsch. Oh, ich habe Schiss. Also richtig Angst. Hier war gerade ein böser Soundbug. Ich weiß nicht, ob es ein Bug war oder ob ich jetzt bereits schon sterbe. Okay, ich habe den Slenderman gefunden. Ich werde ihn nicht weiter einschauen. Das war die falsche Richtung. Oh, Heilige. Mutter Maria Gottes im Himmel. Äh, das ist böse. Also, ich habe gewonnen, wenn ich acht Seiten zusammen habe, die ich nicht bekommen werde, weil ich hier schon eh gleich sterbe. Weil der blöde Slenderarschlochsmensch schon da war. Jo. Und ich nicht weiß, wo ich hin muss. Äh. Ich werde mich nicht umdrehen. Ich renne wahrscheinlich im Kreis und der ist direkt hinter mir und so. Oder er kommt gleich um die Ecke. Jo. Äh, mein Herz ist irgendwo nicht mehr vorhanden. Hallo? Jo. Ich habe auch voll keine Angst und so. Doch habe ich, weil ich nicht weiß, wo ich hin muss. Ähm, ja. Keine Ahnung, wer sich so ein Rotz überhaupt ausdenkt. Warum ich den Rotz spiele, ist die andere Frage. Ich habe keinen Plan, wo ich hin muss. Da ist ein Baum. Ach, gehen wir zum Baum. Oder war es an dem Baum? Äh. Wir werden es erfahren. Die Musik ist nicht beruhigend gerade. Ähm. Ich weiß nicht, was ich noch sagen soll. Außer, um Himmels Willen. Warum tue ich das. Ich habe mir vorgenommen, nicht zu schreien. Äh. Weiß nicht, ob ich das halten kann. Oh. Ich brauche mal kurz Pause. Okay. Okay. Oh, I'm fucking stirring. I am nothing to creep. Is here something about no? Jo. Ich gehe mal zum, weiß ich nicht, was es ist. Wurst her slender. Hinter mir, das tötet mich. Also ich finde es relativ uncool gerade. Ähm. Ich habe auch ziemlich die Musik geklaut. Ich sollte meine Kopfhörer etwas runterdrehen. Ja, ist das schon besser? Ist das, ist das ein Zettel? Guten Tag. Nee, das ist kein Zettel. Ich, oh, ich will, ich will das gar nicht hinkommen. Da ist ein Zettel. No, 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 ja. Holy fucking shit. Hm. Oh, ich hasse es. Wieso spiele ich sowas ernsthaft, Leute? Das ist, hm, hätt ich lieber Sherlock Holmes aufgenommen. Das bekommt mir, da reg ich mich zwar auch nur auf, aber es ist nicht so ein Aufregen. So, so ein Herzinfarkt. Aufregen. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Mutti, darf ich überhaupt stehen bleiben? Oh, ich renne mit dem Wald drin. Ist doch auch egal. Das Lendermann kommt sowieso. Da ist ein Auto. Wahrscheinlich mein Auto, was ich stehen gelassen habe, aber egal. Ich bin ja froh, wenn's vorbei ist. Denn dann bin ich tot. Und das Spiel ist vorbei. Und ich habe Angst, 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 Angst. Mann, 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 Mann. Ich bin mir Arsch und Zwirn. Ich sehe kaum was. Ja, je, je. Ich trau mich nicht mal, mich um zu gucken. Warum singe ich überhaupt so schreckliche Dinge? Hä? Hä? Ja, ich sollte es vielleicht lassen. Ich sterbe. Oh Gott, oh Gott, ich weiß nicht, wo er ist. Ich sehe ihn. Ich sehe ihn nicht. Schnauze. Na Gott sei Dank. Na Gott sei Dank. Na Gott, ich danke. Na Gott sei Dank.